Blenders. Nasa city tayo ngayon dahil magpapagupit sana tayo ng buhok. Tapos pagpunta ko doon sa salon, sabi, huwag mo nang gupitan yung buhok mo kasi sayang. Sabi ko, sige, mag-isip muna ako. 30 minutes, pinalabas ako. Sabi ko, sige, wag na lang para walang bayad. Ngayon, sila Papi, si Tipo, at si Nathan ay niapas. Andito sila ngayon sa city. So, puntahan natin sila kasi dumiretso sila doon sa salon kung saan sila magpapagupit. And ang laki talaga ng aking pimples. So, nasa gitna. Okay lang yan. Nakikita ko na si Papi. Ah, ayun. Karga-karga si Arya. Ha? Hello, Nathan. Wow, may I see your freezer, lovey ko? Wow. Hala, yay, yay, yay. Nakita ang imong ano, oy, agtang. Klaro kayo. Yeah. Wala ka kita og pagkaon. Ha? Bongbong? Dabi, look to me, be. Look to me ba? Ay! Hello, Pogi. Uy! Hello, Pogi. You like your hair now? Huh? Ja, nicht so ganz. Wenn es so flach wäre, dann ja. Aber es Ha? riecht lecker. Welche? Meine Haare riechen nach Mango. Para lang mango. Oh. Nice. Here's Kuya. Hello. Wow. Nice hair. One Papi. Oh. Just warum ist noch still long? Huh? Es regnet. Nee, it's raining, Arya, raining. Raining. Yeah? Come. Look, raining outside. Hello. Kailangan siyang takpan dahil look, oh, raining, oh, raining. Come, come, come. Let's go out. Come, go out, go out. Oh. Dala para si Papi ng outside, love, outside, love. Isma. Should I bring my tasha? Tapos ang sama yun. Amahan. Amahan sa kanuna yung panabang. Okay. Uh-oh. Hi. Okay, that's for both of you. Raining. Hi. Hello. Come. We can open the area. Yeah. Can you hold for one shot? Ich gebe Mama ein Spielzeug. Mama, bring mich hier. Oder Mama, bitte. Ha? Oh. Pilsog na naman daw itong bata ito. Wie deine T-Rex, die du da gekauft hast. Vielleicht kriegst du die jetzt nicht. Die setzen nur Lego. Mga basa. Ja, du hast alles gedruckt. Hala ka, oh my. Aus Versehen, ich habe so gemacht. Es dauert jetzt länger. Oh God. In Kassefir, da gibt's Kinderspielzeug. Was? Da gibt's Ja, children's fashion toys, stationery. And da ist auch, Spielwagen, ja. ja, da ist auch die Toilet. Oh, oh, nein, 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 dritte. Was soll ich denn noch mit? Oben. Asiana. Ja, das nicht. Filipinisch. Malagasy, Madagascar. Madagascar. Good family. Danke. Wow. Talaga. How did you know? Oh. Why did you know? How you know? Oh. Yeah, Hindi mahal. yeah, hindi kita mahal. You have a friend Filipino? Ah. Okay. Ang dami trabaho, yeah. Here come. Sige, bye-bye. Ich glaube, dass dieser...
Ich At glaube, galing tayo bumili ng kanilang mga ich glaube, dass laruan. irgendwo dieser da drin ist. Dieser da drin ist. Ayan Okay, siya. mal gucken. Lego na lang. What do you have, Nathan? Ano yan? I have Tao-tao. doggy. Doggy. A doggy man. Inyo, kuya? Careful, kuya. You can take off your jacket if you're Ich habe warm. Ladybird. Ladybird. Nathan, Ja, du baby. hast die. Bibi. You better sit da, kuya. Oh, damit euch beide sind da. Stefan. Mit gleich. Weißt du? Careful. Ich hab den Kammerjäger. Yan. Ist der da drauf? Wow, galing na si Papi. Bumili ng dozen ng mga bata. Hala. Nice shots. Good idea. Oh? What will you say to Papi? Danke, Papi. Bitte. Thank you. Yan, let's look inside kung ano ang loob nito. Wait lang. Papi. Mama, Ja. wenn du das geschnitten hast. Oh, very good. Damn. Okay. Du auch, Nathan? Ja. Was essen? Komm, geh na to, Papi. Hier ist die Maske. Maganda siya. Diba? Pwede pang mahati yung pagkain. Hala. Ang galing talaga ni Papi pumili, eh. Perfect si Papi. Perfecto. Ito din. Same. Dapat parehong animal. Ganda. Made in Germany, oh. 12 hours hot or cold. 12 hours hot and 24 hours cold. Wow, ang galing nito. Siya Pirates. Ito naman. Normal. Made in Germany also. Alfie. 100% dish. Ah. Good for the planet daw ito. So good for the environment. Dito na sila. Bitte. Hey, Kinder. First, Und ich hab alles Junge. essen, ja? Eat first, we eat. Monster ist ein Junge. Mal die ganze Mühle fahren. Hey, Müll, bitte, bitte. Wait, wait. So, what do you have? Lass das Ayan. mal bitte weg. Ich sag mal, da ist jetzt noch ein bisschen. Es ist jetzt 6 Uhr. Come na. Ooh, that's for Nathan. Oh, Nathan has wurst, sausage, rice, and yogurt, and caprizona. Okay, guten Appetit. Guten Appetit. Ano to, love? Ay, Cola, Fritz Cola. Und willst du? Hast du Hunger? Nee, ich hab keinen Hunger. And Papi got some potato and goulash. And sausage and salad. Richtig lecker jetzt. Ja, guten Appetit. Es ist schwer zu schneiden. Ja. Diese Haut. Should I help you? Du musst abreißen. Brauchst du Hilfe? Ja. Anders. Willst du nur schneiden oder was? So? Was? Das schmeckt wie die Currywurst. Fertig. Ja? Also ohne, aber ohne Curry. Was ist das Schwarze?
Hindi naubos ni Nathan, oh. Tingnan nyo, sayang. Si Tipoy din, meron din hindi naubos. Kusong lang yan sila, eh. Ah, kumuha. Kumuha na naman ang krusong. Uy, ginoo ko ni mo, Nathan. Buyag, buyag. Sie hat mir 2 gegeben, ich wollte nur 1. Habe ich selbst gesagt, sie hat nicht gehört. Oh my God. Vielleicht du sprichst so... Vielleicht du sprichst so... Und dann sagst du zu ihr, Vielleicht du sprichst so leise. Muss ein bisschen... Weil du hast ein Maske, weißt du? Kapag may mga hindi naubos yung mga bata, tayong mga magulang, ang kumakain dahil sayang. Mama, du kaufst mir einen Geburtstag eine Drohne. Das hast du versprochen. Nee, du darfst das noch nicht. Wieso? Drone. Ja, wir sprechen das mal gleich. Kaya tayo mga nanay, tumataba tayo palagi. Kaya tayo tumataba dahil kinakain natin yung mga pagkain ng mga bata. Sayang, ano? Papi din, oh. It also, sayang. Sarap. Zu hart. Hmm? Hart. Ja? This one, oh, ano man ito, huh? Mushroom. Lecker. Will you not eat this? Like es nicht. Sayang na yung pagkain ni Papi. You have to eat much. Mama lang. The rice is hard. Hard yung rice. Hindi siya Asian. Eins ist viel, viel besser. Sonst gebe ich 5 Sterne. Dankeschön. Hey Junge, weißt du das nicht? Wie kann man das aufmachen? Pero Gib yung es mir sausage mal. nila napakasarap. Gib es mir, sonst was geht alles in dein... O tingnan nyo, hindi na maubos na kanilang pudding. Tsaka yogurt. With herb bearing. Tayo nilang kakain. Masarap biya siya. Mom, ich mag keine Schule. Welche wir Sweet. noch morgen frei? You have to go to school, ikaw ha? Kaya hindi na ako nag-order dahil alam ko na maraming pagkain ng mga bata na hindi nila maubos. Kaya tayo kumakain na yan, no? Ang sweet pa naman ito, nakakataba. Sayang. Mahal. You want also shots? Schade. Warte, die, guck mal, die nehmen das und danach essen die das nicht. Next time, don't get something yogurt, ha? Daryl, du, deine Okay. Kopf sollte nicht nass werden, ne, Junge Mann. Hoy, cover your head ba? La, la, A6, la. Oh. Ein Audi Lang. A6? Ah. La. Oh. Du willst ein Audi A6? Und Ah. ein Audi Porsches, kuya. Sige pa. RS. RS? Ja. Richtig cooler. Oh. Ja, aber ist mega cool. Kann ja fahren. Intermission. Ja, die ist von Thailand kaufen. Kuya, yan na. Sowieso nicht, wir können nicht auf Bolero bleiben. Papi. Wir lassen uns fahren. Lo. Uy. Kasi nas gemacht. Autos fahren. Kung mana, Stefan. Egal. Yay! Sehr gut. Gising na si Aya. Lass, Steffen, sie ist jetzt sehr mehr. Natulog siya kanina. Ngayon pala siya nagising. Kita yung vlogger. Hallo. Maguba na ng kamera na ko lang. Minds ka karon. We are home. Magulo dito, magulo. Dahil meron na tayong pang lipat bahay ng mga gamit. Ayan, meron tayong mga cartoons dito. Ay, what is this, shots? For clothes? Ay, para pala ito sa mga damit kapag i-hang mo mga damit. Diyan siya. At dito naman yung mga, yan yung mga karton. 34 pieces ito, shots. The cartoons. Yan, 34 pieces daw ito. So, only 20? Okay. So, ito yung mga book, mga libro. Ilagay natin dito. Hala.
So, hindi pa tayo tapos. Pa konti-konti pa lang siya. Ito ilagay yung ibang mga gamit, damit. Magulo pa talaga dito, no? Magawa muna tayo ng tea. Mag-tea muna tayo dahil galing tayo sa labas at naulanan yung mga bata. Nabasa konti tayo, kaya kailangan natin ng tea. So, meron tayo dito. Ano ba to? Camille. Camille tea at saka Biofenchel tea. Fenchel at saka Camille tea. Yan. Para makainom ng mga bata ng medyo maligamgam. Importante yan dahil maulan. This week is super ulan. Ulan lang talaga siya. So, back to reality. Para ito sa mga bata. And, hugasan natin ito para magamit nila bukas dahil tomorrow ay start na ng klase ng mga bata. O, diba? Pwede siya sa hot and cold. Okay, drink your tea. Nakakatuwa pala dahil yung kulig ni Papi, kagabi, naggawa sila ng video para daw sa YouTube, para daw makita nyo. Kasi gusto niyang tulungan si Papi na magkalaman, magka-abs, dahil tingnan nyo nga naman, medyo payat-payat si Papi, no? Para pala magkalaman, kailangan mo pala magbuhat. Like lifting, ganun, para magkalaman ka. Tapos meron para siyang tinitake ng mga, mga powder, para pang abs. So, panoorin nyo yung video nila kagabi kasi gusto nilang i-share sa inyo. And magpa-subscribe din daw siya sa kanyang channel. So, wir melden uns hier aus Bonn-Ippendorf. Angels und ich, wir hatten gerade Spätdienst bei uns auf der Arbeit. Und da haben wir gedacht, machen wir nochmal ein spontanes Workout. Ich habe ihn einfach mal mitgenommen, weil so wie er aussieht, das kann nicht so bleiben. Der muss einfach mal ein bisschen zulegen, der Junge. Ja. Der hat ja nichts. Gemein. Keine Beine, keine Arme. Das müssen wir ändern. Und dann gucken wir mal, was wir so machen können. Hier im Home Gym kann man ein paar Basics machen, wie zum Beispiel Squatten, ne, also klassisch Kniebeuge. Man kann Bankdrücken machen, man kann Rückentraining machen. Ne, oben kann man Klimmzüge machen, sich mit dem Körpergewicht hochziehen. Also im Prinzip alle Grundübungen kann man hier ganz gut machen. Das heißt, wir brauchen kein Fitnessstudio. Und zurzeit ist Covid, dann heißt es, Genau. es lohnt sich so, ne? Corona, je nachdem wie die aktuelle Inzidenzzahl aussieht, könnte es wahrscheinlich sein, dass irgendwann die Fitnessstudios geschlossen werden. Okay. Okay. Jetzt? Genau. Ausheben, auf den Nacken legen. Muss es vorne ein bisschen. So. Füße parallel. Dann einfach gerade raus. Und jetzt quasi einmal runter. Runter. Jawohl. Und wieder hoch. Viele Millimeter muss es runter. Schön langsam runter. 1, 2, 3. Kurz warten. 1, 2. 1, 2. Das ist ein schöner Rhythmus. 1, 2, 3. 1, 1, 2. Davon 8 Wiederholungen. Dann haben die Beine schon mal ein bisschen was zu tun und gewöhnen sich schon mal dran. Gibt es keinen, dass die Füße zuerst oder sowas nur einfach so? Eigentlich im Prinzip stehst du parallel, als wenn du dich hinsetzen möchtest. Als würde hinter dir ein Stuhl stehen und du möchtest dich auf einen Stuhl oder Hocker setzen, in die Hocke gehen. Dann gehst du wieder hoch. Man kann das gerade am Anfang, könnte man die Bank dahin stellen, dass du dir quasi so tust, ich setze mich jetzt auf die Bank. Vorsicht, jawohl. Aber warte, ja, also schaffst du? Ich sag es schon, aber Ohne dass du dir was brichst? wenn ich hier vorgestellt haben.
Weil dein Magen arbeitet dann, dein Darm arbeitet und du musst Kraft haben. Alles Weil du klar. brauchst nicht noch einen grummelnden Magen. Und ein Kind scheint auch einen grummelnden Magen zu haben. Der klettert hier. Ja, der spielt. Der spielt da gerne. Ach, das ist bestimmt. Der spielt da gerne. Ne? Okay. Das macht auch. So, we end the vlog. Yan lang po ang vlog natin today. Very simple and short. I hope that you like. Pasensya na kayo kung always boring yung vlog natin. Kasi our vlog is just our daily routine, everyday routine. Yan po ang pinapakita namin sa inyo. Thank you for watching. And please watch more. And please subscribe, like, and share. Bye! Bye! Mama also. Mm. Arya also. Arya. Shout out Rosalyn Balde of Quezon City, Sian of Iloilo, Victoria Oler and family of Tarlac, and MJ Lai and family of Saudi Arabia.